Hallo zusammen. Willkommen in Australien. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Arnoldi ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Siebter. Räikkönen ist jetzt Achter, direkt hinter dir. Etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Schumacher ist jetzt Fünfter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Marquez fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Giancarlo Fisichella fährt in die Boxengasse. Reifenwärmer runter. Fisichella fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. David Coulthard hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Irvine ist jetzt Zehnter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Elfter. Button ist jetzt Zwölfter, etwa 30 Sekunden hinter dir. an der Box bereit. Button fährt in die Boxengasse. Jordan steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Minardi steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Irvine ist jetzt Neunter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zehnter. Frentzen ist jetzt Elfter, direkt hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Michael Schumacher ist jetzt an der Box. BAR steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Jacques Villeneuve fährt an die Box. Irvine ist jetzt Siebter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Räikkönen ist jetzt Neunter, direkt hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Jaguar steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Alesi fährt in die Boxengasse. Mika Häkkinen fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Coulthard hat die Führung übernommen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Irvine ist jetzt Siebter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Räikkönen ist jetzt Neunter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. McLaren steht Heidfeld fährt an die Box. Jaguar steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Coulthard ist jetzt an der Box. Barrichello ist jetzt Fünfter. Weniger als 3 Sekunden hinter dir.